somit grüß dich zurück zur zweiten Episode von Serious Sam Überleben. Wie du siehst, es geht auch schon los. Ich hoffe, du hast ein bissel einen Gefallen gehabt an der ersten Episode. Das war, ja, ein bissel so ein kleines, ja, kurzer Augenblick. Das war so ein bissel, wo ist denn das? Da. Das war so ein bissel ein kleiner Zusammenschnitt aus den Probeläufen. Die Musik muss ich ein bissel leiser stellen. So. Wie bin ich auf das gekommen? Das war, ja. Mir war danach. Ich hab irgendwas gespielt, da hab ich mich so gelangweilt und dann hab ich mir gedacht, weißt du was, ich schmeiß einfach das Spiel an. Genau. Warum grad der jetzt? So. Wow. Links oben siehst du eh die Zeit. Bam, bam. Uah, also, uah, das ist der nächste Trottel. Meine Freunde sind auch wieder hier. Wer hat sie nicht gern, die Kamikaze? Das war gleich so viel, hä? Jetzt kommt Scrapjack auch noch. Super toll. Brauch Rüstung. Ah, Kruzifix. Es ist schon geil, muss ich schon sagen. Gut, probieren wir nochmal. Ja. Ich hab ja, dass ich jetzt kurz einmal ausred, ich hab am PC First Encounter, Second Encounter, im zweiten Teil, im dritten, im vierten. Ich glaub, die fünf Teile hab ich. Und da gibt's ja überall so in der Art wie einen Überlebensmodus, ne? Und ich möchte ja, durch das, dass ich nimmer weiß oder nicht weiß, wie lang ich noch Lust hab an YouTube, ich bin ja schon dementsprechend mit bald 43, ich weiß auch nicht, wie lange ich noch Interesse am Videospielen hab. Die Zuschauer und Abonnenten, die mich schon ein bissel länger verfolgen, die wissen das wahrscheinlich schon, das hab ich schon des Öfteren erzählt. Und wenn du neu bist auf dem Kanal oder durch puren Zufall auf dieses Video gekommen bist, Grüße aus der Steiermark, solange ich noch ein bissel Lust hab an dem ganzen Scheiß, möcht ich halt noch ein bissel was bringen, wo ich ein bissel meinen Spaß auch dabei hab. Und ich muss da offen und ehrlich gesagt gestehen, ich find den Überlebensmodus da irre geil. Devastator, immer gut. Und ja, ich feier Serious Sam. Über den vierten möcht ich mich nochmal drüber trauen, über den vierten Teil. Und ja, ich bin ein Freund des flachen Humors. Uah. Ja, wie gesagt, ich bin ein Freund des flachen Humors. Ja, da geht ma so richtig einer an. Und Sam is halt so, ja, er is halt so lieb doof. So doof lieb, weißt? Ich hör da immer en Klirr. Und falls du dich fragst, ja, ich hab das Spiel grafisch a bissel besser hiebracht. BZW, ich hab mir a bissel gespielt und hab so ziemlich alles, was Steam angeht, auf a externe Festplatte verschoben, genau. Boah. Frag mich bitte net, warum das funktioniert oder warum das besser is, als auf einer externen zu haben. Ich weiß es nicht. Und das is mir eigentlich auch wurscht. Ich will doch keine Ingenieursausbildung machen. Uah. Mei. Ich brauch Heilung. Rüstung. Uah. Eieiei. Es ist wirklich, ja, wie gesagt, es ist ganz was Eigenes. Aber mein Gott, wenn wir schon Wellen abarbeiten in der Story, dann können wir es ja da auch machen. Kurzer Blick. Mal etwas anderes. Survival, Tal des Todes. Wie gesagt, auch dieses Format wird einmal enden. Es ist im Prinzip, wiederholt sich das alles ja, ne? Nur hast halt immer eine andere Umgebung hin und her und bla bla bla, andere Musik dabei, bla bla blub und tralala und der Rest ergibt sich, genau. Auch dieses Format wird irgendwann einmal enden. Aber solange ich meinen Spaß dran hab, will ich das noch ein bissel genießen, gell? Und ja, ich feier den Soundtrack von diesem Spiel. Und vor allem dieses Lied, was da ist. Ich wollte eigentlich gar nichts aufnehmen, weil ich eigentlich im Krankenstand bin. Und wie du hörst, ich bin ein bisschen verrotzt. Aber mir war grad langweilig. Wer war denn das jetzt? Da is er. So. Uah. Ja, das ist Serious Sam. Genau. Fortsetzen? Na. Survival. Das hab ich schon mal gespielt, das haben wir auch schon mal gespielt. Medina Defender. Probieren wir's. Mehr als wie schief gehen kann's net. Is halt mei Meinung, weiß net, wie du dazu stehst, gell, aber pff, wurscht. Natürlich, dementsprechend werd ich auch die Folgen kürzer halten, gell. Also ich werd jetzt keine halbe, dreiviertel Stund aufnehmen. Hä? Wo? Ich glaub, für den Anfang reichen die. Na klar. Kurzer Blick. Nicht schon wieder, meine Freunde. Drecksau. Mal den Weg einmal ein bissel erleichtern. Also der war jetzt gut, ja. Der war jetzt wirklich gut. Ja, sicher. Das kommt net noch alles.